Ich darf dich ankündigen, es spricht zu Ihnen Westend Marshal Daniel, der 27. der närrische Weltenbummler. Liebe Nennen und Nachen, endlich ist es soweit. Heute startet wieder die fünfte und damit schönste Jahreszeit. Hier am Puttermarkt hat es ein Ende, das lange Warten. Darum lasst uns gemeinsam in die neue Kampagne starten. Für jeden Verein einen Reim zu kreieren, war gar nicht so einfach, doch will ich es probieren. Und bei Schlachtrufen, ja so soll es sein, setzen wir alle unsere Stimme ein. Als erstes reisen wir in den hohen Norden. In der letzten Kampagne sind Sie 100 Jahre alt geworden. Beim Geselligkeitsverein Nordend sind beim Feiern alle mit dabei. Darum grüßen wir mit dreimal Bye Bye! Bye Bye! Bye Bye! Die Reise geht weiter und zwar schnell zu den Schimmelreitern aus Brunzell. Auch im Festzelt feiert man dort die Vorsitz weiter und grüßen mit Ihrem Schlachtruf ein dreifach Schimmel! Weiter! Schimmel! Weiter! Schimmel! Weiter! Nun legen wir unser Augenmerk auf die Wolkenkratzer vom Aschenberg. Ihren Schlachtruf sage ich jetzt hoffentlich ohne Patzer. Ein dreifach kräftiges Wolken! Kratzer! Wolken! Kratzer! Wolken! Kratzer! Aschenberg! Sehr gut! Am Fastnachtssonntag ist man am Bierbrunnen an der richtigen Quelle im wunderschönen Kämmerzell. Sie tragen tolle Uniformen und keine Kittel. Darum grüßen wir mit dreifach Mathe! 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 Im Südend werden keine halben Sachen gemacht. Jedes Jahr legen der ihre Tropennacht. Ihren Schlachtruf lassen wir erklingen jetzt im Nu. Ein dreifach kräftiges Ua! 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 Beim Harmerzer Karnevalsklub, das hat hier glaube ich jeder am Schirm, regiert von Jahr zu Jahr ein Dreigestirn. Wir freuen uns, dass ihr dabei seid. Deswegen grüßen wir euch hier mit eurem Schlachtruf ein dreifach Muskel! Wir! Muskel! Wir! Muskel! Wir! Im Nachbarort, wer hätte das gedacht, feiert man die Singel zur Bürgerfastnacht. Und euer Schlachtruf, das weiß man genau, geht dreimal kräftig. Zehn! Melde! Zehn! Melde! Zehn! Melde! Zickelz! Ja! Fuldas Westen wird in der Vorsitzung von Westsaint Marshall regiert, da er von Jahr zu Jahr beim Karnevalsklub Heimbach amtiert. Und so grüßen wir, dass es über den Marktplatz schallt mit einem dreifach dollenen Hanali! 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 Und Heimbach! Hanali! Will grüßt extra, so wie ich hier vor euch stehe, mit einem dreifach kräftigen Hip-Hipp! Hurri! Hip-Hipp! Hurri! Hip-Hipp! Hurri! Dass beim Fulderer Freizeit- und Karnevalklub der Hofmarschall mit seinen Adjutanten an der Spitze steht, das ist doch klar. So grüßen wir euch mit einem dreifach kräftigen FF! Zickel! FF! Zickel! FF! Zickel! Die Bornlap in der Florengessener Brunnenzeche, ihr zu Haus, da geht in der Forse viele nach ein ein und aus. Und weil jeder so gerne zu euch kommt, grüßen wir euch mit eurem Schlachtruf ein dreifach gut! FF! Gut! FF! Gut! FF! Im Osten Fulda, Fulda, es tummelt sich die orientalische Nackelschar beim Karnevalverein Ostendia. Und auch euren Schlachtruf haben wir auf dem Radar, ein dreifach donnerndes Uneti! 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 Auf einem fliegenden Teppich schwebte in der Forse der Pasha ein, beim vorstädtischen Bürgerverein. Euren Schlachtruf rufen wir euch zu, ganz wunderbar. Ein dreifach kräftiges Lahi! Lahi! Und nun ist auch ein Bundesstar am Werk, unsere Freunde vom CV Petersberg. In der Fastnacht ruft am Petersberg, jeder Mann und jede Frau, den Schlachtruf des CVP. Ein dreifach kräftiges Petersberg! Blau! Petersberg! Blau! Petersberg! Blau! Und Jahr für Jahr übernimmt ein Prinz sehr gewissenhaft das Zepter der Fuldaer Karnevalsgesellschaft. Lasst uns alle gemeinsam durch die Forse gehen, denn nur zusammen wird's erst richtig schön. Mit viel Freude, Witz und Heiterkeit gehen wir gemeinsam durch die fünfte Jahreszeit. Darum rufen wir alle zusammen, so soll es sein, den Schlachtruf der FKG und der gesamten Fuldaer Vorsicht. Andrei Baddornes! Falschvoll! Die Neid! Falschvoll! Die Neid! Falschvoll! Die Neid! Dankeschön! Die Neid! Die Neid!